In die Pfanne hauen von Beate Behrendt Weiß Reden wir mal über Redewendungen, zum Beispiel rund ums Thema Küche. Und da ist sprichwörtlich selbst dann was los, wenn Schmalhans Küchenmeister ist und im Vorratskeller gähnende Leere herrscht. Denn auch ohne die Crème de la Crème und das Gelbe vom Ei sind die Redensarten rund um den eigenen Herd ein gefundenes Fressen für alle Sprachgourmets. Da wird schon mal der Hund in der Pfanne verrückt. Eine Redewendung, die sich auf eine Geschichte von Till Eulenspiegel bezieht, der statt des Hopfens den Hund Hopf in die Braupfanne warf. In so einem Fall wundert es nicht, wenn der Vorgesetzte vor Wut kocht und das Arbeitsverhältnis auf Messerschneide steht. Wer dann noch Öl ins Feuer gießt, darf sich nicht wundern, wenn er sein Fett wegbekommt und ohne einen rettenden Strohhalm in die Röhre gucken muss. Niemand wird einem Schürzenträger, der kein Fettnäpfchen auslässt, bescheinigen, richtig was auf der Pfanne zu haben. Ein Blick über den kulinarischen Tellerrand scheint ihm fremd, so dass er Schleckermaul, Suppenkasper und Naschkatze den gleichen Pustekuchen serviert. Aber auch diese Milchmädchenrechnung sollte kein Grund sein, unnötig Porzellan zu zerschlagen, das Tischtuch zu zerschneiden oder gar vorschnell den Löffel abzugeben. Denn gerade Letzteres verheißt nichts Gutes. Geht doch diese Redensart aufs Mittelalter zurück, wo der Löffel als vielfach einziges Essbesteck im Todesfall an den Erben überging. Ein fragwürdiges Geschmackserlebnis dürfte auch der Brei sein, den zu viele Köche verderben. Wer dann aber noch Kreide oder gleich einen Besen fressen muss, für den ist die Henkersmahlzeit in Teufelsküche nicht mehr fern. Dort steht nur noch der Satansbraten auf der Speisekarte. Ansonsten müssten die Gäste Kohldampf schieben und am Hungertuch nagen. Keine wirklich gute Alternative. So, genug geredet und gewendet, lassen wir uns nicht unterbuttern oder in die Pfanne hauen, sonst müssen wir schon in der Hölle schmoren, ehe der Gruß aus der Küche überhaupt serviert wurde. Wohl bekomm's!